Herzlich willkommen bei Hauptsache Weg. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Ihr müsst heute leider mit mir Vorlieb nehmen, denn die Maria ist verhindert und muss auf die Kinder aufpassen. Trotzdem lade ich euch auf unsere Highlights ein. Auf geht's! Dieses Fahrzeug hier hinter mir, das ist der Ranger und der ist ganz neu, ist eine Weltpremiere. Wir nehmen das Grundgerüst eines normalen Fiat und setzen das dann quasi hier auf. Dann wurde auch draußen die ganze Fassade in Retro-Optik umgebaut. So, und ihr müsst euch das so vorstellen, ihr habt als Grundgerüst habt ihr den Fiat N616, den könnt ihr quasi bestellen und dann wird der umgebaut auf den R550. Das ist eine coole Sache. Ihr kriegt im Prinzip von dem Grundgerüst her wird das dann ein komplett neues Fahrzeug im Retro-Style. Wir schauen uns jetzt mal hier Adria Estella an. Ich wollte die Maria unbedingt abgefilmt haben, weil die schon gesagt hat, in dem würde sie gerne mal eine Nacht verbringen. Also man muss sagen, das ist schon eine Wohnung. Das ist wirklich wie ein Gartenhäuschen, wenn du da reingehst. Die neuesten Mover von Truma. Dieser Ferrari hinter mir ist übrigens nur das Einkaufsauto für den Camper-Lastwagen, der dahinter steht. Ey, völlig verrückt die Relation hier. So, und ich habe jetzt hier auf der Messe die sympathischen Franks und Tor getroffen. Hallöchen! Erstmal ein schönen Hallo, da sieht man mal, wie klein die Welt ist. Ja. Da haben wir gedacht, jetzt machen wir mal ein bisschen, plaudern mal aus dem Nähkästchen. Haben wir aber gemacht. Das wisst ihr aber nicht, kriegt ihr auch. Nein. Auf jeden Fall hat das dazu geführt, dass ich jetzt deutlich bessere Stimmung habe und freudiger über die Messe gehen kann. Genau. Ich werde nochmal zum Vigo-Stand gehen. Und wir fahren jetzt zu Zelt. Was, ins Hotel? Nee, zum Zelt. Ach, zum Hotel, da ist jetzt Wir haben ein Vergleich wie ich. Ja. Genau. Alles klar. Hat mega Spaß gemacht, euch zu treffen. Ja, gerne. Wir bleiben in Kontakt. Genau. Machen wir. Super. Und Grüße an die bessere Hälfte. Genau. Ja, genau. Die zu Hause, die Kinder hüten muss. Waves are calling, they're pulling me in. Electric sky, where do I begin? Golden rays paint the edge of my skin. Feel the rhythm, feel the beat, sand beneath my restless feet.
Das ist ein Polar Black Edition 620. Ich habe von der Firma Polar noch nie gehört. Aber das Teil ist mega. Kostet 60.000. Das ist erstmal eine Ansage. Aber hier, guckt euch das mal an. Getrenntes Bett. Richtig schön groß, geräumig. Es hat einen coolen Stil, so mit diesem Ebenholzcharakter. Und hinten, Maria, das ist was für dich. Heckbad. Heckbad. Richtig schön groß, geräumig. Mega. Also ich bin beeindruckt. Polar ist definitiv eine Marke, die man beobachten sollte. So ein Teil gebraucht zu holen und der ist genauso groß und genauso lang wie unsere. Also wenn mal die Kinder raus sind, boah, du hast ja ein Raumgefühl, wenn du hier reinkommst. Das ist irre. Ich stehe jetzt hier in der Küche, also das ist mega. Wirklich, du kannst ja tanzen. Du kannst ja wirklich tanzen. Bin beeindruckt. Ein geiler Wohnwagen. Und was mir auch so gefällt bei diesem Polar, muss ich sagen, ist dieser kompakte Stil. Auch die Fenster und so, das wirkt alles wertig. Aber das sieht alles halt, das sieht so robust und kompakt aus. Das ist eigentlich genau mein Ding. Es ist halt nie richtig Sport, aber es hat einen Touch von Sport. Ich hätte gerade fast schon gesagt, Batman ist auch hier. Oder Batman ist jetzt endlich zum Camper geworden. Nein, das ist tatsächlich ein Cybertruck von Tesla, den die als Camper umgebaut haben, mit so einem Camperaufsatz. Okay, also wenn ich mal einen Cybertruck besitzen sollte, dann hole ich mir diesen Camper hier. Das ist absolut crazy. Die Chinesen, die übertreffen wieder alles. Whispers through the trees, the rhythm moves us, sets us free. Smiles collide, the world's aglow. Let's ride this wave. Let's let it flow. No yesterday. That's crazy. I love it. I love it. You guys are crazy. I can show you something surprise. Okay. Okay? Can you do it again? Oh man. Das ist einfach crazy. Das ist die Zukunft. We're dancing, oh we're free. This is how it's meant to be. Ich habe gerade mit dem Kollegen hier gesprochen. Der sagte auch, dass das quasi Einzelmodule sind und du kannst die alle miteinander kombinieren. Eins kostet um die 400.000 €. Was eigentlich noch geht, wenn die in richtige Massenproduktion gehen, was sie eigentlich ab nächstes Jahr vorhaben und den Preis noch weiter senken, kannst du mit diesem System, die kannst du auch übereinander stellen, nicht nur nebeneinander oder hintereinander, kannst du eine ganze Stadt hochziehen mit den Dingern. Ich sag nur China, ey. Stellt euch das mal vor, ihr seid Campingplatzbesitzer, ihr wollt da ein paar Häusel vermieten, holt ihr euch einfach 5 solche Teile, stellt die da hin, fertig. Hier hinten beim Hobbystand haben wir den gehypten Beachy. Den schauen wir uns jetzt mal an. Woke up with the sun,
on my face. No shadows, no time to erase. My heart's a drum, it pounds a race. Feel the power of joy, joy, joy. Every moment's a spark to deploy. Oh, the power of joy, joy, joy. It's the best. Eine wirklich sehr interessante Idee, das Bett direkt so wie so ein Van hinzumachen. Dass man, wenn man hinten, allgemein finde ich es cool, dass man hinten aufmachen kann. Und dann stellt man sich an den See und zum Frühstück kann man aufmachen und blickt direkt aufs Wasser. Herrlich, coole Idee. Feel the power of joy, joy, joy. Every moment's a spark to deploy. Oh, the power of joy, joy, joy. It's the background music I can't destroy. Aber es hat schon halt direkt diesen Beach-Flair. So, kurzer Break. Für alle Messebesucher, ich empfehle euch dringend, wenn ihr es irgendwie vermeiden könnt, nehmt euch Essen und Trinken mit. Ich habe mir gerade jetzt mal eine Portion Chinesisch gegönnt und habe jetzt nur für mich einen Teller Nudeln und eine Fanta, habe ich 32,80 € bezahlt. Da lohnt es sich doch, die eine oder andere Schnitte noch zu schmieren. Der Pandagia 390 WD Finest Edition. Das ist cool, weil wir haben nämlich auf dem Campingplatz auch einen Camper getroffen und der hat genau dieses Fahrzeug vorgestellt. Den Link haue ich euch mal oben in die Beschreibung. Ein sehr cooles Fahrzeug, was sich vor allem auch das Hubbett komplett spart. Da hast du halt auch wieder diese Mechanik, dass du halt hier alles rausklappen kannst. Oh, wie gesagt, das haben wir in einem anderen Video vorgestellt. Das haue ich euch mal oben in die Verlinkung. Hier, oder? Also so, muss ich ganz ehrlich sagen, zu zweit könnte ich mir das jetzt nie so direkt vorstellen, aber wenn du alleine campen gehst, das ist doch geil. Vor allem ist es relativ mini gehalten, kompakt, aber ich kann stehen mit meinen 1,86. Und jetzt so hier zum Liegen, muss ich echt sagen, zu zweit eng, aber allein der perfekte Wohnwagen. Ich hatte ja mal in einem anderen Video erwähnt, dass es früher normal war, Wohnwagen zu bauen, besonders in der DDR, weil es einfach Mangelware war. Und hier ist das Ganze noch als Kult erhalten geblieben. Gerade eben noch zwei sehr sympathische YouTuber getroffen. Nämlich Camper Forever. Grüße gehen raus. War wirklich sehr angenehm und hat Spaß gemacht, mit euch zu quatschen und euch kennenzulernen. Ich muss echt sagen, die Messe ist so riesig, dass sie mich teilweise echt überfordert. Also ich glaube, das nächste Mal machen wir uns eher einen Plan zu Hause und überlegen dann, was wir wann, wo, wie abgehen. Weil so direkt spontan, das ja, ist halt der Caravansalon.
bitte ist das? Das ist ja wirklich ein Survival-Bunker. Wir haben ja schon mal ein Video darüber gedreht, aber das halt in modern, in neu. Mit einer coolen Sitzgelegenheit hier. Also es hat schon so einen leichten Military-Touch. Aber damit fällt man auf. Das ist mein Wohnwagen. Und Doppelstockbett. Wie bei der Army. Cool. Das ist geil. Ich finde es nice. Und hier überlebe ich dann auch den Atomanschlag. Coole Küche. Nice. Aber mit dem Wohnwagen, denke ich mal, kommst du wirklich... Da kannst du eine Safari-Tour machen. Da geht's ab nach Afrika. Kannst du dir die Big Five angucken. Ein interessantes Fahrzeug. Der hat sogar eine Outdoor-Küche hinten dran. Das ist ja cool. Wie so eine Art Tesla-Wohnwagen. Alles voll elektrisch mit eigenen Akkus und sieht echt futuristisch aus. Kannst du dir deinen Camper selber nach eigenen Wünschen designen und umbauen lassen. Ab 50.000 €. Und völlig egal, was für ein Fahrzeug wir uns zulegen, ob ein Wohnwagen, Wohnmobil, Kastenwagen, whatever, am Ende landen wir alle beim ADAC. Und wir haben den Sonax-Stand gefunden, allerdings heute ohne GoPro für Camper. Der kommt erst am Freitag. So, das Team von Morelo war so nett und hat mich jetzt mal hier zum ersten Mal in meinem Leben in einen Morelo einsteigen lassen. Und ich kann euch sagen, wow, wenn man das Fahrzeug von außen sieht, denkt man da schon, das ist echt krass. Aber Leute, das ist unglaublich, wirklich. Das ist Luxus. Das ist wirklich purer Luxus. Da hat man eigentlich gar keine Lust rauszugehen, da bleibt man lieber drin. So Tool, hier Markise oder sowas, vergesst es. Guckt mal, ihr habt hier ein Wohnzimmer. Hier ist so viel Platz, das ist absolut irre. Ein wunderbarer Tisch. Das alles ist natürlich noch ausziehbar. Also ich bin wirklich beeindruckt. Das ist ein unglaublich tolles Fahrzeug. Hat natürlich auch seinen Preis, aber nichtsdestotrotz, zum Mieten wäre das schon mal was. Das wäre definitiv ein Abenteuer. Das Teil ist autark und auch hier alles Lederbezug. Die Schränke. Ihr habt hier ein Herd drin, logischerweise, klar. Das Bad ist der Hammer. Staumöglichkeiten ohne Ende. Und, ganz wichtig, ich staune, dass das eigentlich nicht Standard bei anderen Wohnwagen etc. ist. Einen Safe. Warum hat das eigentlich niemand? Das ist richtig. Man kann sich ja trotzdem einen extra Safe kaufen und den irgendwie dort reinbauen. Sicher ist einfach sicher, es ist so. Ja, und dann das Schlafzimmer ist natürlich
der Hammer. Guckt euch das an. Hier kann man natürlich mit Trennwänden kann man das noch zumachen. Und also da fühlt man sich schon wie ein Fürst, oder? Mega. Dann guckt man raus. Also ich kann den Eifersuchtsneid, den man da bekommt, wenn man vor so einem Fahrzeug steht, durchaus verstehen. Wow, das ist eine ganz andere Liga. Morelo, coole Sache. Und das ist übrigens jetzt das neue Fahrzeug. Das haben sie jetzt kurz vor der Messe nagelneu aufgelegt. Wir gehen gleich noch mal außen rum. Listenpreis liegt bei 650.000 €. Und hinten darf natürlich zum Einkaufen gehen der Porsche nicht fehlen. Und hier sieht man mal einen Morelo Motor, der in den meisten Fahrzeugen verbaut ist. Und ja, alles sauber, alles aufgeräumt, alles genau an seinem Platz. Neon lights, we're burning bright. Glow so wild, can't stop this flight. Higher, higher, no end inside. Neon lights, neon lights. Neon lights. Und jetzt kommen wir hinten direkt zum Morelo-Konkurrenten Concorde. Feet move like we're chasing thunder, lost in the bass, tearing asunder. Wir hatten uns bei den Gebrauchten ja auch mal einen Stärkemann angeguckt. Und das ist jetzt hier ein neues Modell auf der Messe. Und finde ich sehr interessant. Was ich cool finde, ist auch dieser abgerundete Tisch. Dass man wirklich, wenn man hier reinkommt, dass man da nicht dagegen stößt. Das ist echt cool durchdacht. Und auch so, es wirkt alles wertig. 2 getrennte Betten. Ist auf jeden Fall in der Einsteigerklasse, denke ich mal, eine gute Möglichkeit. Ja, ich muss ehrlich gestehen, bei dem Bad wäre ich raus. Da bin ich einfach zu groß dafür. Aber für kleinere Menschen ist es durchaus cool. Vor allem gefällt mir diese Optik dieser Sitzecke mit dieser Beleuchtung da hinten. Ist mal was Neues. Waves crash like a heartbeat strong. Feet sinking where the sand belongs. Sky painted in a tangerine glow. Who knew the ocean could feel this close? Salt in the air, yeah, it's all we need. Yeah. Chasing the sun like it's destiny. Oh, the rhythm of the tides. Oh, it's where we Das ist mal ein cooles Schirmzelt hier von Thule. Echt cool. rise. We're electric, we're endless. The sunset is our guide. Ich wusste gar nicht, dass Vigo auch Klappfix anbietet. Und wir haben uns ja auch überlegt, an unsere Vigo so ein Buddy dazu holen. Jetzt kann ich zum ersten Mal hier mich mal reinsetzen in so ein Buddy. Ist schon geräumig hier. Auch wenn es wegen der Höhe ein bisschen... Ja, ich bin halt groß, ne? Das ist ja mal echt der Hammer, ey. Das Vigo R mit Buddy hier hinten dran. Das ist ja wie so ein Wintergarten, den man dann hier hat, wenn man hier sitzt. Guckt euch das mal an, das ist mega. Und dann kommt hier so der Wohnwagen dran. Also cool. So, das ist jetzt das erste Mal, dass ich in einem Isabella-Stuhl sitze. Ich muss sagen, es wirkt unglaublich robust und stabil. Travel Comfort Air. Sieht aus wie ein stinknormales, ja, gehobenes Vorzelt, aber ist echt mit Luft gefüllt. Also sowas habe ich auch noch nie gesehen. Wirkt von außen so ein bisschen wie ein Isabella-Vorzelt.
mega gute Zeltlösung und ist angeblich sehr schnell aufzubauen. Wir sind jetzt hier beim Outfell Shop und einen der wenigen Aussteller, der hier tatsächlich ganz normal traditionelle Zelte im Angebot hat. Wir haben hier tatsächlich relativ viele Busbauzelte stehen, aber genau, im Hauptsortiment sind die Campingzelte. So der Caravansalon nicht so die ganz richtige Messe für, aber ja, auf den nächsten Messen kommen auf jeden Fall wieder die Campingzelte in den Vordergrund. Ich bin auch hier mit dem Zelt unterwegs. Ja. Hier, ja. Ich schlafe nicht im Hotel. Okay, ja. Gut, ja, vielen Dank für das Interview und ich wünsche Outwell noch alles Gute und halte die Stange der Zelte hoch. Machen wir, danke dir. Das ist quasi ein Klapp-Klapp-Klapp-Fix. Du klappst das nach 4 Seiten aus. Und das war er, der Caravansalon 2025. Mich hat es gefreut, dass ihr eingeschaltet habt und dass euch hoffentlich unsere Highlights von diesem Jahr ein bisschen unterhalten haben können. Ich würde mich freuen, wenn ihr uns abonniert, die Glocke läutet und im nächsten Video mit dabei seid. Ich verabschiede mich und sage Hauptsache weg. Hauptsache los.